Kritische Alle-Kinder-Witze, aber mit deinem Namen, Part 2. Alle Kinder fliegen von der Klassenfahrt nach Hause, außer Jonas, der schwimmt noch im Amazonas. Alle Kinder leben frei, außer Ella, die lebt in meinem Keller, da wo sie hingehört. Alle Kinder gehen in den Zoo, außer Miller, die kämpft schon mit dem Gorilla. Alle Kinder lieben Lasagne, außer Ronny, der war kein Pony. Alle Kinder springen über die Lava, außer Lasse, der hat zu viel Masse. Alle Kinder schlafen zu Hause, außer Lea, die schläft im Ikea. Alle Kinder leben auf der Erde, außer Lars, der kolonisiert den Mars.